Still. Was schimmert vom Balkon? Julia! Sie ist es, meine Göttin, meine Liebe. Oh, wüsste sie, dass sie es ist. Weh mir. Sie spricht. Oh, sprich noch einmal, holde Engel. Über meinem Haupt erscheinest du wie ein Flügelbote des Himmels. Dem erstaunten, über sich gekehrten Auge. Romeo. Warum denn Romeo? Verleugne deinen Vater, deinen Namen. Schwör dich zu meinem Liebsten. Und ich bin länger keine Capulet. Hör ich noch länger? Oder soll ich reden? Dein Name ist nur mein Feind. Du bliebst du selbst und wärst du auch kein Montagu. Was ist denn Montagu? Was ist dein Name? Was uns Rose heißt, wie es auch hieße, würde lieblich duften. O Romeo, leg deinen Namen ab. Und für den Namen, der dein Selbst nicht ist, nimm ganz mich selbst. Ich nehme dich beim Wort. Nenn Liebster mich. So bin ich neu getauft. Wer bist du, der du von der Nacht beschirmt, dich drängst in meines Herzens Rat? Mein Name wird, weil er dein Feind ist, von mir selbst gehasst. Hätte ich ihn schriftlich, so zerriss ich ihn. Mein Ohr drang keine 100 Worte noch von diesen Lippen. Doch es kennt den Ton. Bist du nicht Romeo, ein Montagu? Nein, keines, wenn dir eins missfällt. Die Gartenmauer ist hoch, schwer zu erklimmen. Die Stadt bedeutet Tod. Bedenk nur, wer du bist. Wenn einer meiner Väter dich erfände. Wie kamst du her? Der Liebe leichte Schwingen trugen mich. Blick du freundlich. So bin ich gegen ihren Hass gestillt. Ich wollte um alles nicht, dass sie dich finden. Liebst du mich nicht, so lass sie nur mich finden. Durch ihren Hass zu sterben, wäre mir besser als ohne deine Liebe leben. Die Nacht verschleiert mein Gesicht. Sonst färbte Mädchenröte meine Wangen um das, was du mich sagen hörtest. Doch weg mit Förmlichkeit. O holder Romeo, wenn du mich liebst, sag's ohne Falsch. Julia! Doch dächtest du, ich sei zu schnell besiegt. So will ich finster blicken, will Nein dir sagen. So du dann werben willst, sonst nicht um alles. Ich schwöre, Fräulein, bei dem heiligen Mond, der silbern rings der Bäume Wipfel säumt. Schwör nicht beim Mond, dem Wandelbaren, der immerfort in seiner Scheibe wechselt, auf das nicht wandelbar dein Lieben sei. Wobei denn soll ich schwören? Lass es ganz, schwör nicht. Wie sehr ich dein mich freue, freu ich mich nicht des Bundes dieser Nacht. Er ist zu rasch, zu unbedacht, zu plötzlich. Des Sommers warmer Hauch kann diese Knospe der Liebe wohl zur schönen Blume entfalten. Gib deinen teuren Liebesschwur für meinen. Ich gab ihn dir, eh du darum gefleht. Und doch, ich wollte er stünde noch zu geben. Wozu das Liebe? Um unverstellt ihn dir zurückzugeben. So grenzenlos ist meine Liebe, so tief ja wie das Meer. Je mehr ich gebe, je mehr auch hab ich. Beides ist unendlich. Julia! Ich höre im Haus Geräusch. Geliebter, wart einen Augenblick. Ich komme wieder. Oh, selige, selige Nacht. Nur fürcht ich, weil mich Nacht umgibt. Dies alles sei nur Traum, zu schön, um wirklich zu bestehen. Romeo, drei Worte noch. Wenn deine Liebe Vermählung wünscht, so lass mich morgen wissen durch jemand, den ich zu dir senden will, wo du und wann die Trauung willst vollziehen. Dann leg ich dir mein ganzes Glück zu Füßen. Julia! Gleich im Augenblick, ich komme! Ich sende morgen früh. Nun tausend gute Nacht. Gute Nacht. Wie Knaben aus der Schule eilt Liebe hin zum Lieben. Wie Knaben an ihr Buch wird sie hinweggetrieben. Romeo! Hey, Romeo!
Oh, eines Jägers Stimme, den edlen Falken wieder herzulocken. Romeo! Julia! Um welche Stunde soll ich morgen schicken? Um 9. 20 Jahre sind's bis dahin. Gute Nacht. Ich rief wohl gute Nacht, bis ich den Morgen sehe. Gute Nacht. Schlaf, Ruhe auf ihrem Aug. Fried in der Brust. Oh, wär ich Fried und Schlaf und ruht in solcher Lust. Ich will zur Zell des frommen Paters gehen, mein Glück ihm sagen und um Hülf ihn flehen.